Hallo ihr Lieben, liebe Grüße aus Hamburg. Schön, dass du wieder dabei bist. Mein Name ist Jenny Siering. Ich bin Energieheilerin, Coach und Yogalehrerin und du hörst heute dein Herzzeit-Podcast zu deinem Glück und zu deinem Herzen. In der heutigen Folge sprechen wir über Liebeskummer. Und dieses Thema ist ja zu mir gekommen, weil ich einige Klienten oder Kunden, möchte ich sie ja auch nennen, oder einfach Menschen, denen ich gerne helfe, waren bei mir in den letzten Wochen und hatten Liebeskummer. Und dieses Thema ist für mich kein fremdes Thema. Ich habe eigentlich schon vieles gehabt. Ich habe eine 7-jährige Beziehung gehabt, ich hatte kurze Beziehungen, ich hatte Beziehungen, die nur ein paar Monate hielten, ich hatte Beziehungen, die keine Beziehungen waren, ich hatte schmerzhafte Beziehungen, ich hatte gute Beziehungen, ich wollte Beziehungen und jetzt bin ich verheiratet, also das Potpourri von allem. Und damit du dich nicht so alleine fühlst mit all deinen Gefühlen, die du vielleicht gerade hast oder hattest, vielleicht steckst du auch gerade in so einer Phase und vielleicht hilft dir diese Podcast-Folge. Diese Podcast-Folge ist aber nicht nur für Leute, die Liebeskummer haben, sondern auch für Leute, die in einer Beziehung sind und sich da vielleicht gerade nicht so wohl fühlen oder gerade in einer Beziehung sind und denken, oh nein, ich muss das Ganze hier beenden. Also hör wirklich mal rein. Ich durchleuchte 3 Situationen, die wir haben können, wo wir Liebeskummer haben können. Und da geht es nicht immer nur klassisch um, ich wurde verlassen, sondern da gibt es auch noch weitere und da werde ich mit dir eingehen. Oder wenn du vielleicht weißt, dass irgendjemand gerade Liebeskummer hat, vielleicht sendest du ihnen denjenigen dann einfach mal diese Folge. Also lass uns starten. Ich habe das eben schon gesagt, es gibt für mich 3 Situationen oder 3 Lebensmodelle, in denen wir Liebeskummer haben können. Und das erste Modell ist für mich ein ganz klassisches Modell, wo viele Leute wahrscheinlich drin sind und vielleicht erkennst du dich dort selber auch. Du bist in einer Beziehung und diese Beziehung läuft irgendwie schon seit ein paar Monaten, ein paar Jahren einfach nicht mehr so rund. Und du hast irgendwie immer das Gefühl, dass du Kummer hast, dass du an deinen Partner nicht mehr rankommst, dass du vielleicht auch schon viel gesprochen hast, aber irgendwie erreichst du ihn nicht. Und irgendwie fühlst du dich nicht verstanden, du fühlst dich nicht geliebt und du weißt eigentlich gar nicht, wie du aus dieser Situation rauskommst. Diese Situation haben, glaube ich, in Deutschland die meisten Leute, die in einer Beziehung sind, weil sie sagen, ich habe Kinder, ich bekomme vielleicht keinen anderen Partner, mit dem einen ist es doch ganz gut, dann halte ich es doch auch irgendwie aus, wer nimmt mich denn sonst? Wenn ich den nicht habe, dann bin ich ja ganz allein, was sollen die Leute von mir denken? Und wir sind in einer Beziehung, wo wir sagen, okay, da fühle ich mich vielleicht sogar ein bisschen gefangen oder ich fühle mich so, als wenn ich gar nichts machen kann, weil es war ja schon immer so und dieser Alltag ist einfach so und das machen ja auch so viele andere, dann mache ich da halt einfach mit und bleibe in dieser Beziehung, weil für mich gibt es vielleicht ja auch gar nichts Besseres. Oder vielleicht weißt du auch gar nicht, wie du da rauskommen kannst oder wie du diese Beziehung ändern kannst. Und ich möchte dir auch gleich sagen, ich bin kein Verfechter davon, eine Beziehung gleich aufzugeben. Deswegen möchte ich dir einfach ein paar Tipps geben, wie du in deiner Beziehung, wenn du dich jetzt gerade wiedererkennst und merkst, okay, ich glaube, ich habe ein bisschen Liebeskummer oder ich habe Kummer und das zieht mir total viel Energie, weil ich nicht weiß, wie ich meine Beziehung wieder am Laufen erhalte oder wieder zum Laufen bekomme oder wie ich wieder glücklich werden kann. Und diese Situation ist zwar nicht so krasses Liebeskummer, aber das zieht dich halt einfach kontinuierlich runter. Und dieser Kummer, der zieht unglaublich viel Energie. Immer wieder, du merkst das wahrscheinlich, dass wenn du in so einer Phase vielleicht gerade bist, dass du denkst, wo ist eigentlich meine ganze Energie? Und diese Gedanken, dass wir immer wieder merken, meine Wünsche werden nicht erhört, eigentlich bräuchte ich was anderes, eigentlich möchte ich vielleicht auch ein besseres Sexualleben oder ich möchte mehr gehört werden oder ich möchte wieder mehr mit meinem Partner zusammen machen oder ich möchte mal etwas für mich alleine machen und mein Partner soll mich unterstützen. Also da gibt es ganz viele Sachen, warum wir einfach Kummer haben, Liebeskummer haben. Oder vielleicht hast du auch Kummer, dass dein Partner dich betrügt und du weißt das und weißt irgendwie nicht, wie du da rauskommst. Oder dein Partner trinkt oder dein Partner macht andere Sachen, die dir nicht gefallen.
Und glaub mir, du musst in sowas nicht sein. Gerade wenn du merkst, das ist so krasser Liebeskummer oder Kummer. Also wenn du geschlagen wirst oder wenn dein Partner zu viel trinkt und irgendwie nicht gut zu dir ist, dann bitte guck, dass du dir da Hilfe holst. Ich werde da auch in meinen Shownotes nochmal verlinken, wo, wenn du ganz, ganz großen Kummer hast und nicht weißt, wie du da rauskommen sollst, wo du dich dran wenden kannst. Aber ich möchte jetzt eigentlich über den Kummer sprechen, den wir so im Allgemeinen haben. Also wenn wir nicht gehört werden, wenn irgendwas nicht richtig läuft, weil bei den anderen Sachen bin ich einfach kein Experte und kann dir da nicht helfen. Aber das heißt nicht, dass dir nicht geholfen werden kann. Nur meine Kompetenz ist da halt einfach nicht so gegeben, weil ich selber in dieser Situation zum Glück noch nicht war. Also kommen wir zurück. Wenn du sagst, okay, ich bin jetzt in dieser langjährigen Beziehung, es hat sich der Alltag eingeschlichen, irgendwie bin ich energielos und irgendwie bin ich auch vielleicht nur mit meinem Partner zusammen, weil wir Kinder haben oder weil wir einfach schon so lange zusammen sind. Es kann eine super Chance für euch sein, dass ihr durch diese Phase euch wieder neu gewinnt. Also nimm das wirklich als Chance, dass du jetzt an diesem Punkt bist, wo du sagst, okay, so geht es irgendwie nicht weiter. Und du kennst vielleicht das Yin und Yang, also das Hoch und Runter, das Dunkel, das Tief, das Mann und Frau sein. Wir sind in einer dualen Welt, das heißt, auch in unserer Beziehung ist es ganz klar, dass sie nicht immer auf einer Linie läuft, dass sie mal hoch und mal runter geht, dass wir mal Hochmomente haben, Glücksmomente haben, aber auch, dass wir Kummer haben, dass wir Liebeskummer haben, dass wir uns nicht so verstanden fühlen. Sei dir gesagt, das ist völlig normal. Auch hier eine Beziehung muss im Yin und im Yang sein. Und was du wieder erreichen kannst mit deinem Partner ist, dass es wieder ausgeglichen wird, dass ihr euch wieder in der Mitte findet. Und das kann so erfreuend und so erfrischend sein, wenn ihr durch diese Phase wieder durch seid, dass ihr euch wieder neu kennenlernt, dass ihr ja wieder eure Liebe neu entfacht. Also nimm das bitte als Chance. Also wenn du in dieser Zeit gerade bist, ist mein erster Hinweis für dich, fang an, mit deinem Partner zu sprechen. Und vielleicht hast du das auch schon gemacht, vielleicht sagst du, Jenny, das habe ich schon gemacht, der hört mir nicht zu und ich kann da reden, wie ich will. Vielleicht hast du es nicht ganz richtig gemacht. Vielleicht hast du so gesprochen, dass dein Partner dich nicht gehört hat. Ich habe da auch schon mal eine Podcast-Folge drüber gemacht. Ich werde dir auch die nochmal verlinken, wie du mit Menschen positiv und gut sprechen kannst. Aber ich werde auch hier nochmal kurz darauf eingehen. Wichtig ist, dass wenn du mit deinem Partner sprechen willst, und das würde ich dir raten, sag ihm wirklich, was los ist, wie es dir geht, was du dir wünschst, was du anders hättest, wie du eure Zukunft siehst, welche Ziele du dir mit deinem Partner zusammen wünschst, welche Ziele du allein für dich hast. Das alles sollte dein Partner wissen, denn er ist dein Partner, er ist an deiner Seite. Und meistens erzählen wir unseren Partnern gar nicht wirklich, wer wir sind und was wir fühlen und was wir wollen, weil wir Angst haben, dass wir dadurch vielleicht noch verletzlich sind oder uns zu doll offenbaren und dann vielleicht nicht geliebt sind, weil wir uns mit all unseren Facetten zeigen. Also wenn du anfängst, mit deinem Partner zu sprechen, geh einfach davon aus, dass ihr euch auf einer Ebene begegnen wollt und dass du ihm mitteilen möchtest, was deine Wünsche sind und dass du sagst, ich wünsche mir, weil es für mich wichtig ist. Und daraufhin hat dein Partner natürlich auch die Chance zu sagen, was er sich wünscht. Und dann könnt ihr gucken, was könnt ihr zusammen machen. Und vielleicht, wenn du ihm wirklich mal die Bereitschaft gibst, ihn als den Anfang machen zu dürfen, dass er mal oder sie mal sagt, was wünschst du dir eigentlich von unserer Beziehung? Was kommt gerade bei dir zu kurz? Was kommt für dich in der Partnerschaft zu kurz? Was kommt bei dir privat zu kurz? Was wünschst du dir? Vielleicht bist du auch schon länger mit dem Partner zusammen und ihr habt überhaupt gar keine gemeinsamen Ziele mehr. Fragt das mal ab. Und dass ihr euch einfach eine schöne Atmosphäre macht, wo ihr wirklich sagt, ich verurteile dich nicht für das, was du die letzte Zeit gemacht hast und ich nicht. Lass uns einfach ein weißes Blatt Papier nehmen und wir fangen sozusagen nochmal von vorne an. Zwar alles das, was wir schon gelernt haben, nehmen wir mit, aber wo wollen wir hin? Wo wollen wir zusammen hin und was möchtest du?
Sollte das bei euch sehr eingefahren sein, dann kannst du dir natürlich auch immer ein Paartherapeuten holen. Und ich weiß, für viele Männer ist das gerade so ein Thema, Paartherapeut, warum sollte ich das? Ich habe doch keine Probleme und was sollen denn die Nachbarn denken? Bullshit. Ein Paartherapeut oder einer, der euch moderieren kann, ist halt einfach dazu da, dass die Wogen halt einfach unten bleiben. Also das, was ich dir eben schon gesagt habe, dass ihr wirklich gut miteinander sprecht, dass ihr nicht vorwurfsvoll miteinander sprecht, dass ihr bleibt, dass ihr bei euch bleibt und nicht den anderen Partner vielleicht ins Wort fallt, dass ihr wirklich euch anders begegnet. Das ist manchmal ganz gut, einfach eine unabhängige Person zu haben. Das kann natürlich auch jemanden aus dem Freundeskreis sein, wenn du da jemanden hast, der neutral sein kann, aber es ist oft einfach besser, eine neutrale Person von außen zu haben und es wird euch schon helfen, einfach ein paar Termine da zu haben und euch vielleicht zusammen wieder auf die gemeinsame Reise zu begeben. Oder ihr könnt anfangen, Bücher zu lesen und ich würde euch da auch einfach empfehlen, beide diese Bücher zu lesen. Zum Beispiel hat mir ganz gut geholfen die 5 Sprachen der Liebe, da habe ich auch schon einen Podcast drüber gemacht. Es ist einfach so wichtig zu wissen, wie der Partner spricht, welche Sprache er hat. Ich verlinke das auch nochmal, also auch ein ganz schöner Podcast für dich, wenn du gerade in so einer Phase bist, wo du etwas in der Beziehung ändern möchtest. Oder es gibt auch ganz viele andere Bücher, da habe ich aber leider noch gar nicht so viel Erfahrung mit. Also vielleicht stöberst du da einfach mal oder fragst auch mal rum. Ich finde, es ist überhaupt gar keine Scham oder irgendwie, ich bin nicht gut, wenn du mit deinen Freunden oder deinen Freundinnen darüber sprichst und sagst, ey, wir haben gerade eine schwierige Phase und glaub mir, die haben alle. Du weißt, Yin und Yang, jeder hat diese Phasen und vielleicht kann dir da jemand auch noch einfach Tipps geben. Und bleib wirklich da dran, mit deinem Partner dich auszusprechen, wirklich zu gucken, wo wollen wir zusammen hin? Was können wir beide zusammen tun, dass es uns und dir wieder besser geht? Und schau da wirklich mal, dass du Tacheles sprichst. Also mit Tacheles meine ich nicht, dass du halt wütend wirst und wirklich alles auspackst, sondern dass du wirklich auf den Punkt kommst, was du wirklich brauchst. Meistens sprechen wir um ganz andere Dinge, dass wir sagen, okay, es ist eher, dass du den Müll nicht rausbringst oder es ist, dass du dich mit anderen Menschen immer triffst, aber keine Zeit hast für mich. Und meistens steckt da was ganz anderes hinter, dass du vielleicht schon länger nicht mehr wirklich zärtlich berührt wurdest, dass die zärtlichen Berührungen, die du bekommen hast, vielleicht nicht die richtigen sind oder dass du mit deinem Partner wieder eine andere Beziehung haben möchtest, dass du mehr Hobbys mit ihm zusammen haben möchtest und es gar nicht darum geht, dass er mal mit seinen Kumpels oder mit seinen Freundinnen ausgeht, sondern einfach, dass du Zeit brauchst mit deinem Partner. Also guck wirklich, was ist der Punkt, was dich wirklich stört und schreib dir das auch mal auf. Vielleicht sammelst du das die nächste Zeit mal, dass du wirklich schaust, was brauchst du eigentlich? Und das ist das Wichtigste. Was brauchst du und was braucht dein Partner? Ja, wenn du dann daran glaubst und wirklich weißt, okay, das ist eure Liebe und ich kann dir nur sagen, du nimmst dich überall mit hin. Und damit will ich sagen, dass du dich dahin mitnimmst, solltest du denken, oh, ich trenne mich und dann wird es beim anderen Partner besser. Du gehst jedes Mal wieder durch die gleichen Sachen durch. Das Universum ist ziemlich schlau und hat es so gemacht, dass wir immer wieder die Sachen gleich durchspielen. Das heißt, mit einem anderen Partner, aber du wirst immer wieder an die gleichen Themen kommen. Und wenn du jetzt einen tollen Partner an deiner Seite hast, wo du weißt, ich nehme mich überall mit und er nimmt sich auch überall mit, dann spielt doch das Spiel zusammen durch und erfahrt euch neu. Und es kann eine Beziehung einfach so bereichern, wenn du davon ausgehst, dass jeder mal in dieser Phase ist. Und es ist auch für euch ein Wachstum, dass eure Partnerschaft einfach wieder neu werden kann. So, jetzt war das eigentlich schon alles sehr positiv. Also du bleibst vielleicht bei deinem Partner, du merkst, okay, das ist eine Chance für uns. Wir haben uns Hilfe gesucht, wir haben Bücher gelesen, wir haben gesprochen, aber irgendwann merkst du vielleicht, oh, es klappt doch nicht. Es ist vielleicht doch nicht der richtige Partner und für mich
war das in meiner Beziehung, in der ich auch sehr viel gelernt habe, irgendwann der Punkt. Und zwar habe ich da eine Dokumentation gesehen und in dieser Dokumentation ging es darum, dass man das Glück gemessen hat. Und die Probanden, die dort waren, sollten sich in einen Sarg legen. Und in diesem Sarg, der war auch offen, also man hatte da gar keine Platte darüber, man sollte sich einfach erstmal hinsetzen und sollte sagen, es wäre in Ordnung, wenn ich jetzt gehe, und sollte man sich dann hinlegen. Und in der Zeit, das war ungefähr mit 28, jetzt bin ich 34, habe ich zu Hause vor meinem Fernseher versucht, mich hinzulegen und zu sagen, es ist gut und es ist okay, wenn ich jetzt gehen würde, weil mit der Qualität, in der ich jetzt bin, wäre es total okay, zu gehen mit dieser Geschichte. Und für mich war es überhaupt nicht okay. Ich war in einer Beziehung, die mir nicht gut getan hat. Ich habe da schon einfach viel drüber gesagt, aber die mich einfach verletzt hat. Wir waren nicht gut zueinander. Ich habe dort Seiten an mir kennengelernt, die ich nicht sein wollte. Und es ging viel um Alkohol, es ging auch viel um, dass man sich nicht vertraut hat, dass man von dem einen Partner eigentlich mehr verlangt hat, als dass er geben konnte. Es war eine Partnerschaft, die am Anfang total schön war und sich irgendwann halt nicht mehr so kristallisiert hat, dass es das war, womit ich gedacht hatte, dass ich in diese Beziehung gehe. Und deswegen, wie ich da so in meiner Sarggeschichte war, habe ich gemerkt, nein, das kann es nicht sein. Und ich musste mich trennen und es war hart. Und das ist die zweite Phase oder die zweite Sache, wo wir Liebeskummer haben. Wenn du irgendwann merkst, shit, ich sollte mich trennen, aber ich mag oder ich liebe diesen Menschen noch. Und das kann so viel Liebeskummer bedeuten. Und das Dumme ist meistens, wenn wir uns dann trennen, sind wir diejenigen, die komisch angeguckt werden, weil du dich trennst, weil du vielleicht bei der Verwandtschaft nicht gut dastehst, du vielleicht bei deinem Ex-Partner als nicht richtig dastehst oder derjenige auch vielleicht ausfallen zu dir wird. Und vielleicht bist du gerade in dieser Phase, dass du denkst, ich habe jetzt schon so viel gemacht und ich werde nicht gehört und alles, was ich vorschlage und alles, was ich mit ihm oder ihr zusammen machen möchte, um wieder an unsere Liebe zu kommen, fruchtet einfach nicht. Und du merkst, dass du da irgendwie auf der Stelle trittst, dass deine Energie immer weniger wird. Gerade das zieht so unglaublich viel Energie, wenn du merkst, dass du in einer Liebe bist, wo du nicht weiterkommst, wo du mit dir nicht weiterkommst, wo du auch partnerschaftlich nicht weiterkommst, wo du deinen Freundinnen die ganze Zeit nur vorheulst, wie schlecht es dir geht, weil du mit diesem Partner zusammen bist und deine Freundinnen gar nicht mehr oder deine Freunde gar nicht mehr wissen, wie sie dir helfen können. Und wenn das über Monate, über Jahre geht, dann bist du vielleicht ein emotionales Wrack oder ein energetisches Wrack. Und das war bei mir auf jeden Fall der Fall. Und so ging mein Weg los. Deswegen ist es auch ganz wichtig, dass ich diese Folge mit dem Liebeskummer mit dir nochmal teile, weil ich kann da so reinfühlen in allen Phasen, in der du dich begibst oder gerade bist. Ich kann da so reinfühlen und glaub mir, ganz viele andere Frauen und Männer haben das Gleiche durchgemacht oder machen das Gleiche durch und du bist da nicht alleine. Auf jeden Fall, wenn du in dieser Zeit bist, wo du sagst, ich muss mich trennen, dann sammel wirklich alle Kraft nochmal und tu es. Also wenn du wirklich das Gefühl hast, es geht nicht mehr, ich habe wirklich alles durchgespielt, dann geh. Und das Gehen ist so, so schmerzhaft. Ich fühle da gerade total rein. Und es heißt auch nicht, wenn du das loslässt, wir haben ja manchmal ganz doll Angst vor diesem Loslassen, dass wir nichts Besseres bekommen, dass wir komisch angeguckt werden, dass wir vielleicht keinen neuen Partner bekommen, dass wir nicht mehr geliebt werden, dass wir ganz allein sind. Das alles, das ist klar, dass das in deinem Kopf ist, aber es ist nicht so. Es wird immer was Neues geben und du kennst das wahrscheinlich. Die eine Tür geht zu und 8 andere gehen auf und so ist es wirklich, auch wenn du das gerade nicht siehst. Also wenn du weißt, nimm den Mut zusammen und mach es. Mach es so, wie es für dich okay ist, dass du sagst, trefft euch auf einen neutralen Boden oder schreib einen Brief
den du noch mitnimmst, dass du ihm das dann oder ihr zum Schluss nochmal geben kannst. Mach es irgendwie kurz, erklär dich da vielleicht gar nicht, sondern wenn du merkst, derjenige würde, weil du liebst den ja wahrscheinlich noch oder magst ihn einfach oder irgendwas hält dich halt bei ihm, dann mach es so, dass es für dich geht, ja, diese Zeit zu beenden. Und lass von diesem Menschen los, und das heißt nicht, dass er nicht mehr in deinem Leben sein kann. Ich meine mit loslassen auch manchmal einfach ihn loslassen von einer bestimmten Rolle. Also du kannst ihn einfach loslassen von der Rolle als Partner. Das heißt nicht, dass ihr euch nicht irgendwann wieder annähern könnt als Freund oder dass ihr euch auf der Straße begegnet. Und mit all meinen Ex-Freunden und gerade mit demjenigen, mit der ich diese Phase hatte, ist es wirklich noch so, dass ich den innerlich ja noch liebe, aber das hat eher eine Liebe mit, ich sehe, was dieser Mensch kann oder wer er wirklich ist, und vielleicht hat er das in der Zeit gar nicht gesehen und ich liebe einfach diesen Menschen, und es hat gar nichts damit zu tun, dass es mehr eine romantische Liebe ist, sondern ich sehe ihn noch, und das ist was ganz Schönes. Das heißt, ich habe einfach, also mit sehen meine ich einfach, ich sehe ihn nicht mehr im realen Leben, wir haben uns nicht wirklich mehr danach gesehen, aber ich sehe einfach, was für ein toller Mensch er sein kann. Das sehe ich halt einfach in meinem Herzen. Und ich habe ihn halt einfach entlassen als, ja, Liebespartner. Und ja, das heißt nicht, dass ihr euch nicht mehr sehen müsst. Also wenn du das gemacht hast, sammel erstmal wieder Kraft. Oder wenn du es vorhast, sammel danach erstmal wieder Kraft. Denn gerade das, sich zu trennen, wenn man jemanden noch mag, ist für mich eigentlich das Härteste. Also das ist wirklich für mich dieses, dass man merkt, ich komme hier nicht mehr weiter. Ich muss hier raus, weil es für mich sonst nicht mehr funktioniert, weil ich sonst krank werde. Ich nehme nochmal alle Mut und alle Energie, die ich gerade noch habe, zusammen und tu das. Und dann danach geht es darum, dich wieder aufzupäppeln. Fahr zu deiner Familie, nimm dir eine Auszeit an der See oder da, wo du gerne bist, geh in die Sauna, schreib dir auf, was passiert ist, lass all den Schmerz wirklich los. Nimm dir ein Tagebuch und schreib wirklich alles auf. Guck, was du Gutes machen kannst, mach Spaziergänge, treff dich mit deinen Freunden, erzähl denen, was los ist, weine, lass das raus. Nimm dir die Leute, die das verstehen können, und da wird es viele geben. Und wenn dein Ex-Partner das nicht versteht, dich wiederhaben will, vielleicht auch ja ein bisschen abwertend mit dir ist, dann sei okay damit, nimm es vielleicht nochmal als, es muss jetzt so sein, es muss so ein harter Cut sein. Oder wenn er sich nicht mehr meldet und du dich auch noch wirklich fragst, warum meldet er sich nicht, der müsste doch enttäuscht sein. Vielleicht ist es auch schon so, dass er gemerkt hat oder sie gemerkt hat, dass es länger schon nicht gut lief und auch irgendwie erleichtert ist, dass er oder sie einen Neuanfang machen kann. Also bitte, wenn du dich getrennt hast, dann trauer dem nicht hinterher und denke, dass du etwas falsch gemacht hast, sondern nimm den Weg des Neuanfangs für dich, für deine Energie, dass du dich wieder neu findest, neu erfinden kannst. Und für mich war das ein ganz, ganz toller Weg. Ich habe mir erstmal aufgeschrieben, ja, was will ich überhaupt alles Tolles machen? Was ist auf der Strecke geblieben? Wo bin ich geblieben? Und habe wirklich da angefangen, halt Yoga zu machen, zu meditieren und habe wieder gemerkt, was tut mir überhaupt gut? Und habe ganz, ganz viel einfach aufgeschrieben, was ich machen möchte, was ich nicht machen möchte, und auch wirklich aufgeschrieben, in welche Beziehung ich nicht mehr reingehen will. Und das könnte ich dir auch einfach empfehlen, wenn du wirklich diese Trauer überstanden hast und dich wieder aufgepäppelt hast und dir Zeit gegeben hast, dann schreib dir wirklich mal auf, was brauchst du eigentlich in deinem Leben und welchen Partner brauchst du in deinem Leben. Und da geht es jetzt nicht darum, dass du aufschreibst, wie hübsch der sein soll. Natürlich ist das irgendwie auch cool, dass wenn du merkst, okay, ich möchte gerne so einen Partner haben, der jetzt auch sportlich ist, dann schreib dir das schon auf. Aber mir geht es eher immer darum, wenn ich aufschreibe, visualisiere oder in meine Themen gehe, wie will ich mich mit demjenigen fühlen? Und das Fühlen ist so wichtig, weil dann schaltest du dein Radio an auf Welle, neuer Mann, toller Mann. Auf Welle, will ich mich fühlen und wie werde ich mich mit diesem Mann fühlen oder mit dieser Frau fühlen? Und ich gebe dir da vielleicht einfach mal so ein paar Anhaltspunkte.
darfst du mit dem lachen. Also soll es eine witzige, tolle, ausgelassene Beziehung sein? Wollt ihr euch auf Augenhöhe begegnen? Darf dein Partner familienlieb sein? Darf dein Partner mit dir im Urlaub wirklich ausgelassen sein, fröhlich sein? Darf er selber auch fröhlich sein? Also visualisier dir mal so einen ganzen Tag. Wie möchtest du dich fühlen mit deinem neuen Partner? Dass er vielleicht dir auch im Haushalt hilft, dass ihr euch abwechselt mit manchen Sachen, dass er dir Sachen abnimmt, dass ihr ganz viel Spaß zusammen habt, dass ihr eine leichte Beziehung habt, dass es nicht so schwer sein darf. Also fühl da mal richtig rein, wie darf es sich anfühlen? Und dann nimm nicht nur so einen Alltag, sondern nimm auch dann nochmal so ein Urlaubstag. Wie darf sich das anfühlen, wenn ihr an den Urlaubsort kommt? Ist er genauso euphorisch wie du? Hat er genauso viel Reiselust und ja, übernimmt das alles so, wie du es auch gerne möchtest? Und es gibt diese Menschen dort draußen. Träume groß und schreib dir wirklich alles auf, wie du dich fühlen möchtest. Das ist so mein Tipp für das darf dann kommen. Ja, und jetzt kommt eigentlich das, wo meine Klienten gerade sind. Du wirst verlassen und es tut ganz schön weh. Vielleicht kommt das aus heiterem Himmel. Vielleicht kannst du es dir auch überhaupt gar nicht erklären. Du hast es überhaupt nicht gesehen oder du hast schon gesehen. Das wird irgendwann so sein, wenn wir uns nicht zusammen ändern, dass irgendwann das Ende kommt und jetzt ist es da. Vielleicht willst du auch noch was ändern, aber es nützt nichts. Dieses Ende ist einfach da. Vielleicht hast du auch das Gefühl, wenn du gerade verlassen wurdest, dass du nicht ausreichst, dass du nicht gut genug bist, dass du jede Szene nochmal durchgehst, nochmal alles durchspielst, warum das passiert ist. Das kannst du alles machen, aber es wird wahrscheinlich nicht mehr viel nützen. Denn häufig, wenn es wirklich ein richtiger Cut ist, dann ist es ein Cut. Es gibt natürlich so On-Off-Beziehungen, aber da will ich heute gar nicht drüber sprechen, sondern wenn du wirklich merkst, okay, ich glaube, das ist wirklich dieser Cut. Dann auch da merkst du es wahrscheinlich jetzt noch nicht, aber es ist für dich auch eine Chance und zwar auch wieder eine sehr, sehr gute. Alles, was in unserem Leben passiert, ist eine Chance für uns und macht uns weiser, macht uns reicher. Und vielleicht hast du dich auch gefragt, warum du durch diese Phase gehen musst, warum es wieder so dunkel sein muss, warum du wieder so viel Trauer erfahren musst. Ich kann dir nur sagen, wenn du Dunkelheit erkennst, kannst du nur die Sterne sehen. Und das hilft mir immer wieder, dass ich merke, wenn ich in so dunklen Phasen bin, dass ich immer wieder mehr die Sterne sehen soll, dass ich das Funkeln mehr sehen soll. Und das Funkeln, das bist du. Und deswegen musst du da wieder durch. Wenn du jetzt in dieser Trauerphase bist, geh da wirklich rein. Also was das Schlimmste ist, wenn du merkst, boah, ich darf nicht trauern oder ich muss jetzt weiter funktionieren. Du kannst natürlich weiter deinen Job machen. Das ist kein Problem. Wenn du merkst, davon bist du ein bisschen abgelenkt, dann mach das. Wenn du merkst, oh, ich möchte mich lieber krank schreiben lassen, dann mach das. Geh in deine Trauerphase, wenn du zur Arbeit gehst, dann einfach abends und nimm dir wirklich Zeit, das zu betrauern, dass du verlassen worden bist. Das ist nicht einfach und es tut weh und es macht mit uns ganz viel. Es geht an ganz viele Triggerpunkte, an viele Glaubenssätze wahrscheinlich, die du vielleicht noch für dich hast. Sowas wie, ich bin nicht gut genug, ich bin nicht schön genug. Das Glück ist nur für andere da. Ich weiß nicht, welche Glaubenssätze du hast. Vielleicht ist es auch die Zeit, mal zu schauen, welcher Glaubenssatz hier gerade angesteuert wird. Und wenn du in der Trauerphase bist und vielleicht gerade verlassen worden bist und auch vielleicht dieses Gefühl kennst, dass du gar nicht mehr atmen kannst vor Trauer, weil du einfach so am Weinen bist, dann leg dich auf den Boden, leg dich wirklich flach hin, leg deine Hand auf dein Herz und atme dahin, beruhig dich und sei mit deiner Atmung immer durch die Nase ein, durch die Nase aus. Leg dich einfach auf den Boden, das können auch alle anderen machen, die merken, dass sie ganz viel Trauer in sich haben, wenn du einen Menschen verloren hast oder auch ja in diesen anderen beiden Phasen bist, in der ersten oder in der zweiten, wo du wirklich merkst, oh, ich bin so in Trauer, leg dich erstmal auf den Boden, verwurzel dich wieder, gib dir wieder Erdung und dann atme mit den Händen auf deinem Herzen einfach in diesen Bereich. Vielleicht magst du dir noch grünes oder pinkes Licht nehmen, das ist das Licht oder die Farbe für unser Herzchakra, dass du dieses Licht dort immer hinatmest.
Und auch hier nimm dir wirklich Zeit für die Trauerphase, besprich das. Gib dir dann mit der Trauerphase auch Phasen, wo du merkst, was kann ich jetzt Schönes für mich tun? Kann ich in die Sauna gehen? Kann ich irgendwo verreisen? Mir hat es immer geholfen, wenn ich zu meiner Familie gefahren bin und zu meinen Nichten und Neffen gefahren bin. Das war für mich einfach immer so, ich war raus. Kinder haben ja so eine coole Leichtigkeit einfach. Die haben mir halt einfach immer geholfen, wenn ich in so ganz schweren Phasen war. Also such dir wirklich das, was für dich gut ist und nimm immer das raus, was dir nicht gut tut. Und vor allen Dingen leg das Handy weg. Vor allen Dingen guck dir keine Paare an, die gerade glücklich sind. Und du weißt auch gar nicht, ob diese Paare wirklich glücklich sind, sei es bei Instagram, bei Facebook oder auf der Straße. Du kannst es nicht wissen, ob diese Paare wirklich nicht auch gerade eine schwere Phase haben oder etwas nur vorspielen. Wir sind manchmal so unehrlich da draußen, deswegen vergleich dich nicht und guck, was für dich gut ist. Und wenn du diese Trauerphase durchlebt hast und vielleicht auch noch immer das Gefühl hast, du willst diesen Menschen zurück, dann schreib's dir auf, was das gerade mit dir macht. Geh auch da in dein Tagebuch und jeden Kummer schreib ihn dir auf. Und vielleicht schreist du mal so richtig tief ins Kissen. Nimm dir ein Kissen und schrei da mal richtig rein. Diese Wut, die will gesehen werden, das ist super. Unterdrück die nicht, die kommt sonst irgendwann wieder raus. Das ist eine tolle Phase, wirklich mal mit Trauer und Wut, mit all diesen Emotionen in Kontakt zu kommen, die wir sonst häufig unterdrücken. Sei dankbar eigentlich für diese Phase, dass du jetzt an diese Gefühle kommst und vielleicht kommt dann noch viel mehr hoch, vielleicht das Verlassensein von früher, vielleicht ist ein Elternpaar gegangen. Auch wenn du da jemanden an der Seite brauchst, hol dir einen Coach oder jemanden, der sich damit auskennt, der dich einfach halten kann, der dir zuhört. Und es geht meistens ums Zuhören und um das Gesehen zu werden. Also geh wirklich damit nach draußen und hol dir jemanden an deiner Seite, mit dem du das alles besprechen kannst. Im besten Fall hast du eine tolle Freundin oder einen tollen Kumpel. Gerade ihr Männer, geht da raus, erzählt, was los ist. Haltet nicht vor. Ihr könnt auch mal Tacheles reden und über eure Gefühle und fangt auch mal an zu weinen, wenn ihr wollt. Für mich ist das immer ein großes Geschenk, wenn Männer weinen, weil ich dann einfach merke, wir sind in einer Zeit, wo auch Männer ihre Gefühle rauslassen dürfen. Und nur in dieser Zeit kann ganz viel Heilung passieren, weil je mehr Männer auch in ihre Gefühle gehen, umso mehr kann da draußen passieren, dass wir eine bessere Welt bekommen. Wenn auch ihr Männer eure weibliche Seite entdeckt und wir Frauen unsere, männliche Seite immer mehr entdecken. Wenn du wirklich dann in deiner Trauer, in deiner Wutphase warst, und das wird vielleicht auch eine Zeit lang dauern, also gib dir da wirklich, wirklich Zeit, dass du noch gar nicht denkst, ich muss jetzt wirklich nach draußen und ich muss schon jemanden Neues finden. Aber wenn du das vielleicht dauert es ein halbes Jahr, vielleicht dauert es auch ein Jahr. Nimm dir so viel Zeit, wie du brauchst und geh immer wieder in dieses Gefühl, was brauchst du? Was ist jetzt für dich gut? Und stell dich wirklich als wichtigsten Mensch in deinem Leben, gerade in dieser Zeit, nochmal wirklich gedacht, dass du der wichtigste Mensch in deinem Leben bist, dass du merkst, was will ich und was will ich nicht. Und da kannst du auch super an deiner Selbstliebe arbeiten, denn das ist es nämlich auch häufig, dass wir merken, okay, ich wurde schon wieder verlassen. Vielleicht ist es auch schon das 5. Mal und du kannst es einfach du weißt gar nicht warum. Dann geh bitte in die Selbstliebe, hol dir Bücher über Selbstliebe. Ich werde dieses Jahr auch noch etwas für dich rausbringen, wo du sehr an dir arbeiten kannst. Ich bin da gerade bei, aber das wird wahrscheinlich erst Ende 2018, aber hör dir weitere Podcasts an. Geh wirklich in die Selbstliebe, dass du mit dir fein bist. Denn nur wenn du mit dir fein bist, dann möchte auch ein Partner mit dir fein sein. Wenn du das Gefühl hast, öfters verlassen zu sein, schau, was das für dich bedeutet. Vielleicht sollst du noch eine große Reise machen. Vielleicht sollst du aber auch noch die Reise erst zu dir machen. Also wenn du dann wirklich jetzt merkst, okay, ich glaube, jetzt habe ich genug gelernt, jetzt ist die Wut weg, jetzt ist die Trauer weg. Vielleicht lodert sie immer noch so ein bisschen, aber ich habe mal wieder Lust auf Knutschen, ich habe mal wieder Lust auf einen Partner, ich habe mal wieder Lust, einfach jemanden kennenzulernen. Und es geht vielleicht auch gar nicht im ersten Step darum, den Traumpartner überhaupt zu finden.
aber der wird da draußen sein, sondern sich einfach mal wieder zu öffnen für das andere Geschlecht oder auch für das gleiche Geschlecht, was immer du auch liebst oder wen du auch immer liebst, und dich vielleicht auf einer Dating-Plattform anmeldest. Ich habe meinen Mann über eine Dating-Plattform kennengelernt. Da wundern sich immer ganz viele, wenn ich das sage. Und ich kann dir auch sagen, wo. Es heißt okcupid.com. Kann ich auch gerne nochmal verlinken. Ich habe mich auch auf anderen Plattformen angemeldet. Vor 4 Jahren war das. Und ich hatte mich auch vor 4 Jahren dort angemeldet und auch nochmal vor 10 Jahren. Und das ist wirklich, es ist eine gute Art und Weise, jemanden kennenzulernen, weil man einfach da merkt, okay, da ist man vielleicht bereit, sich kennenzulernen. Aber auch da möchte ich dir ans Herz legen, solltest du auf so einer Plattform vielleicht schon gerade sein, überstürze es nicht. Das meiste ist wirklich, dass wir denken, okay, der Gegenüber will ja auch eine Beziehung, wir müssen gleich nach einem Tag, nach einem Treffen wissen, ob wir zusammengehören oder nicht. Nein, Bullshit, musst du nicht wissen. Wenn du dir mal überlegst, dass du mit deiner guten Freundin auch nicht gleich ins Kino gerannt bist, die gleich geküsst hast, mit der in den Urlaub gefahren bist, dir wer weiß, welche Zukunft vorgestellt hast, lass es langsam angehen. Jede Beziehung braucht ihre Zeit, und genauso, wenn du jemanden kennenlernst, lern ihn kennen. Du musst nicht wissen, ist es schon dein Traumpartner oder Traumpartnerin, das musst du nicht wissen. Nimm es mit Leichtigkeit. Ich habe das wirklich so gemacht, dass ich gedacht habe, das ist so mein Business. Ich verkaufe mich jetzt so ein bisschen und möchte einfach einen schönen Abend haben. Und ich habe mit den Männern, die ich kennengelernt habe, mit manchen sogar noch eine freundschaftliche Begegnung, weil wir einfach, ich habe mich halt einfach wirklich so vorgestellt, wie ich bin, und halte nichts vor, sondern sei locker, sei leicht, und das finden Männer einfach ganz, ganz toll oder auch Frauen, dass wir nicht so verbissen sind, dass wir das Leben genießen und dass wir nicht gleich schon denken, oh, was ist denn der nächste Step? Der erste Step ist, dass du die Zeit mit diesen Menschen magst und dass du im Jetzt bist und dass du erzählst, wer du bist. Und das kann ich dir nur als Tipp geben, wenn du in dieser Phase bist, dass du jemanden Neues finden möchtest. Oh Gott, ich merke schon, das ist wirklich mein Thema. Es wird immer länger. Also, wenn du jetzt wirklich das Gefühl hast, okay, du bist in Phase 1, wo du merkst, okay, ich bin in einer Partnerschaft und es läuft hier nicht so rund, dann weißt du jetzt, was zu tun haben, was du tun kannst. Also hör dir das wirklich vielleicht nochmal an oder ich wiederhole es auch nochmal ganz gerne. Es ist für dich eine Chance. Setz dich mit deinem Partner hin, holt euch vielleicht Hilfe. Es ist ein Yin und ein Yang. Ihr müsst in die Tiefe manchmal gehen, um wieder oben zu sein. Also nimm das wirklich als Chance. Wenn du merkst, oh nein, Phase 2 kommt, ich muss mich trennen, aber ich liebe diesen Menschen irgendwie noch. Oder vielleicht ist es auch nur noch ein guter Freund. Dann geh. Dann nimm dir ein Herz, und ich weiß, das ist schwer. Und danach schau, dass du deine Energie wiederfindest. Vielleicht brauchst du da auch einen Coach an der Hand oder du kommst mal zu mir, wenn du in Hamburg bist oder in Hamburg wohnst. Energieheilung kann da wirklich ganz, ganz gut bei helfen, aber ich möchte da auch gar nicht so viel Werbung machen, sondern einfach schau, was für dich gut ist. Und dann, auch wenn du diese Phase überwunden hast, wirklich mal zu schauen, wer ist denn überhaupt dein Traummann oder Traumfrau, dass du wirklich in diese Energie gehst, wie möchtest du dich fühlen mit deinem nächsten Partner. Ja, und wenn du dann vielleicht verlassen worden bist, dass du wirklich diese Phase auch auslebst, dass du in diese Wut, in diese Trauer gehst, dir ein Tagebuch machst, dass du auch hier schaust, was kann gut für dich sein, ein Besuch bei deiner Familie, geh in die Sauna oder mach einen Ausflug, geh in die Trauer, auch wenn du arbeitest, dass du abends dir wirklich Zeit nimmst für dich. Und wenn du deinen Partner wieder zurückhaben willst, wirklich zu schauen, ist er es wirklich noch, oder kannst du dir natürlich aufschreiben, wie sollte dein neuer Partner überhaupt sein? Also alles, was ich in den anderen Phasen gesagt habe oder in den Lebensphasen, kannst du natürlich auch in der Phase machen. Also ich wünsche dir ganz, ganz viel neue Chancen, ob du in einer Partnerschaft bist und das Feuer neu erwecken willst, ob du gerade in der Phase bist, dass du dich trennen musst oder in der Phase, wo du getrennt worden bist. Denk dran,
wenn du Kummer hast und immer wieder in diese Gedankenschleifen gehst, ist es jetzt richtig, bin ich richtig, was soll ich tun? Irgendwann muss eine Entscheidung kommen. Entweder redest du mit deinem Partner, du beendest das oder ja, du wurdest verlassen und jede Phase ist halt einfach eine Chance für dich, eine Chance in deine Selbstliebe zu gehen, eine Chance, deinen Partner neu zu finden, einen neuen, besseren Partner zu finden. Und ich möchte dir ganz zum Schluss nochmal einen Satz geben, der mir immer hilft. Leider wusste ich den nicht, wie ich in diesen ganz krassen Phasen war, aber vielleicht hilft dir dieser Satz. Mein Herz bleibt offen für alles, was noch für mich kommt, auch wenn ich nicht weiß, was es ist und was es vielleicht noch für mich sein wird. Aber mein Herz bleibt offen. Das, was du machst, wenn du in diesen Phasen bist, dann sagst, mein Herz bleibt offen und egal, was du dazwischen sagst, also fang mit mein Herz bleibt offen an und schließe ab mit mein Herz bleibt offen. Es ist halt einfach, dass du nicht diese Mauer aufbaust und wenn du erstmal diese Mauer drauf hast, dann weißt du, vielleicht hast du sie, dann ist es schwer, sie abzubauen und auch wenn du diese Mauer schon aufgebaut hast, kannst du einfach anfangen zu sagen, mein Herz bleibt offen oder mein Herz öffnet sich. Weil das, was wirklich passiert, wenn wir im Liebeskummer sind, das ist energetisch ganz, ganz schlecht. Wir sind in so einem Kummer, wo wir ganz viel Energie verlieren, gerade wenn unser Herz im Kummer ist. Und wenn du aber sagst, dass dein Herz offen bleiben darf, egal mit welchem Kummer es gerade zu tun hat, dann sagst du deinem Herzen, alles ist okay, du darfst so sein, wie du bist. Und es wird irgendwas Neues kommen, auch wenn du es jetzt gerade nicht siehst. Und das ist doch wunderbar. Also lass dein Herz offen und ich wünsche dir ganz, ganz viel Spaß mit dem Teilen dieses Podcasts oder ganz viel Mut, ganz viel Freude in deiner neuen Phase. Wenn du magst, schreib mir gerne, wenn du irgendwas auf den Herzen hast oder bewerte den Podcast mit 5 Sternen bei iTunes. Das ist für mich immer gut. Und vor allen Dingen, nimm ein bisschen Leichtigkeit wieder in deinem Leben. Fang wieder an zu spielen. Fang wieder an, dich zu sehen. Fang wieder an, das Glück zu sehen. Sei dankbar für alles das, was du schon hast in deinem Leben und sehe nicht das, was du nicht hast. Mein Licht grüßt dein Licht, deine Jenny. Namaste.